Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das da ist meine wunderbare Schwester und sag einfach: Ja, ich bin schuld. Ja, ich bin schuld. Also, ich habe mir überlegt, ganz tief in mir rein, Yeah, boy. Und zwar habe ich herausgefunden, dass ich ungefähr die einzige Schweizer YouTuberin bin, die, ich sag mal, aktiv Videos macht. Also die einzige, die ich kenne, I don't know. Und das habe ich gedacht, könnte ich ja eigentlich ausnutzen, weil es gibt eine Menge an Schweizer YouTuber. Und ich habe mir meine Schwester da ins Boot geholt und gedacht, eigentlich könnten wir die ja mal bewerten. Okay. Okay. Ich weiss, dass der Losi TV das Video schon mal gemacht hat mit seiner Freundin und sie es dann bewertet hat. Aber ich habe gedacht, es wäre vielleicht auch ganz lustig, mal die Sicht von mir zu sehen oder von meiner Schwester, die 13 ist. Yeah, boy. Ich habe ehrlich gesagt ein bisschen Angst, weil die ein oder andere YouTuber kenne ich halt auch persönlich und dann ist so, ah! Aber ich glaube, du kennst Ich kenne fast niemanden. Sie kennt fast niemand. Ich habe jeweils ein Bild ausgesucht von diesen YouTubern und das werden wir dann so ein bisschen bewerten und besprechen und so und sagen, ob, warte mal, ob sie hot ist, Mal schauen. Cute, oh ugly, okay oder cute. Und für alle die, die jetzt da in dem Video dabei sind, also wo wir werden beurteilen, nehmt es bitte nicht zu ernst, es ist einfach so ein bisschen als Unterhaltung da und ja, also fühlt euch nicht geroastet von uns. Wir sind nur zwei unschuldige Mädchen. Wir meinen es nicht böse. Sie hat die Bilder noch nie gesehen und darum wird es dementsprechend auch lustig. Und du kannst dir sagen, ob du die Person nicht kennst. Wir fangen an mit ihm. Kennst du ihn? Nein. Gar nicht? Hast du noch nie gesehen? Mhm. Okay. Er heißt Nick. Von Hipster genug. Okay. Scheiße. Ah, ich finde es sehr schwierig. Okay, das ist echt schwierig. Das habe ich mir jetzt nicht so schwierig vorgestellt. Aber so nicht. Vor allem, ich kenne die halt von Videos und so. Eins, zwei, drei. Was hast du? Ich kann auch hot, weil Ja, es ist einfach so, weil, auf dem Bild. weil er schaut halt so ernst. Ja, er ist Und wenn so. Er er ist so ernst schaut, dann Dann ist er hot. Nein, dann ist es halt Nein, es ist so, er hat so ein bisschen einen Schmalzblick drauf. So. Und ja, die Augen sind eigentlich schön auf dem Bild. Es ist halt Ja, so er ein, schaut nicht cute, ist so lächeln. Ja, es ist nicht so ein cute Bild, sondern es ist halt eher so ein hot Bild. Wir haben hier den wunderbaren. Weißt du, wer das ist? Oh, Adi Totoro. Genau. Hey, du kennst sogar das Wort. Es wird auch lustig. Oh, okay. Oh, das ist echt Das Ding ist, an ihm kenne ich halt so. Ah, persönlich, okay. Achtung, fertig, los. Was hast du? Hast du cute? Ich finde jetzt, auf diesem Bild hat er auch so einen Blick so. Aha. Keine Ahnung. Ich finde so, er hat jetzt so ein Pyjama an. Das ist cute! Ja, das Pyjama. Weißt du, eigentlich wirkt er viel unschuldiger auf dem Bild. Er wirkt eigentlich so ein bisschen unschuldiger, als er wirklich ist. Er sieht auch so aus, wie wenn hinter der Kamera so irgendeine hübsche Frau wäre, der Blick so. Das ist meine Meinung. Der Gianni ist hinter der Kamera. Egal. Kommen wir zum nächsten. Und das ist. Der Gian Maria Finger. Genau! Ah, es ist so schwierig. Okay. Eins, zwei, drei. Was hast du? Hast du hot? Ich habe einmal cute, weil ich finde, auf dem Bild hat er so ein bisschen einen unschuldigen Blick, aber irgendwie gleich herzig. Er sieht auch so aus, wenn dort so irgendwelche Weiber wären und nachher würde er halt nicht anschauen. Was haben sie für Weiber? Oh, Ja, geil. das sieht genau so aus, genau. Richtig am Roasten bist. Ich finde, auf dem Bild ist jetzt eher so ein süßer Blick. Okay. Okay. Kennst du ihn? Das. Hast du noch nie gesehen? Nein. Nicht? Okay. Also das da ist der gute Flavio Stucki. Noch nie gehört? Flavia Stuck. Flavio Stucki. Achtung. Fertig. Los. Oh! Also ich muss sagen, ich habe das Gefühl, in Real Life, also auf dem Bild sieht er auf jeden Fall so aus, als wäre er mega lustig. Also ich kenne ihn halt nicht persönlich, aber Kann nicht. Er sieht so aus wie mit ihm kannst du Spass haben, auf dem Bild. Er ist so ein richtiger, einfach so ein Dude, der denkt, ja, kommt mit, es wird einfach lustig. Ja. Keine Also Ahnung. mich erinnert irgendwie an einen Clown. Ja, rot ist doch eher so, aber erschreckend. Ja, das stimmt. Er ist da eher so. Aber ja, cute kannst du ihm auch nicht sagen. Er ist so. Lustig, also cute ist. Das wird es eigentlich auch noch geben, das haben wir nicht. Wir haben da. Mal gelb gewesen. Genau, das war der Mark Kelly gewesen. Eigentlich ist es eben schlimm, weil ich kenne die eine Person halt persönlich. Und dann heisst es, ich muss ja eigentlich von dem Bild bewerten, oder? Ah, okay. Einfach nur das Bild. Nein. Einfach nur das Bild, nicht sonst. So, weil, ja, okay. Ah, es ist schwierig, es ist so schwierig. Eins, zwei, drei. Was hast du? Cute. Cute. Ich habe hot, weil ich finde, jetzt hier auf dem Bild hat er auch so ein bisschen, ich meine, nur schon mit dem Rauch und so und auch so, ja, I'm the boss. Ich weiß nicht. Das ist so, Nein. findest du es cute? Es ist eher, Ich finde, es sieht lieb aus, so brav, finde ich. Schon, ich finde überhaupt nicht, er ist eher so bad auf dem Bild irgendwie, also weißt du, so ein ernster Blick und dann die Haare so da runter und dann hinten dran der Rauch und dann schwarzer Pulli und keine Ahnung, irgendwie ist das eher so ein bisschen, ja, Keine Ahnung, ich finde es irgendwie so. Ich finde es herzig. Ich finde, hot muss einfach wirklich so einen Blick machen, so mit den Augenbrauen. Keine Ahnung. Mach mal seh's einfach. mach mal einen hot Blick. Nein! So. Ja, einfach so. Kennst du ihn? Nein, auch nicht. Ah, nicht? Hast du ihn nie gesehen? Das ist der Ask Switzerland. Hast du mal etwas von ihm gehört? Er macht Strassenfragen. Also jetzt gerade nicht, aber Lionel. Noch nicht gehört? Okay. Oh, das ist jetzt schlimm, weil ich weiss, ich finde, jetzt auf diesem Bild sieht er ganz anders aus, als er sonst ist. Und ich muss das Bild bewerten. Ah, okay. Achtung! Fertig! Los. Was hast du? Du hast hot, ich habe auch hot. Das Ding ist, also sonst von den Videos sieht er, ich finde, ganz anders aus, als er da wirkt. Da wirkt er jetzt eben eher so Ja, ein aber bisschen da ist hot, wirklich. Ja, so. finde ich ja. Und sonst eben ist er komplett anders, als man ihn jetzt da ist, jetzt habe ich das Gefühl. Sonst ist er eher so. Keine Ahnung, er ist so ein bisschen. Wie muss ich das sagen? Ja, sonst ist er halt eben überhaupt nicht so voll. Schaut mich an, Mann, ich bin der Geist. Nein, ich weiß doch nicht. Weil er in Real Life zeigt er überhaupt nicht so hot, sondern eher so. Keine Ahnung, ist schwierig zu sagen. Aber auf jeden Fall nicht so, wie er es auf diesem Bild wird zeigen. Kennst du auch nicht? Nein. Das ist der Elia, Mr. Elia. Nein, nicht gehört? Nein. Ah nicht, okay. Achtung, fertig, los. Hast du auch? Eindeutig. Hast du Das auch? ist ganz klar. Das ist jetzt so ein typischer Hot Blick. Das ist jetzt wirklich so, das Bild könntest du in einer, so, kann ich so, als würdest du bei einer Fernsehserie mitmachen oder so. Ja, als wäre es so ein Bild, so ein Modelbild. Da könnte jetzt wirklich Model sein. Oder so Kleidungsstücke, wo man so Werbung für. Ja, Model. Ja. Kennst ich auch nicht. Kennst du auch nicht? Kommt Das ist, bekannt vor. Ja, er ist mit dem Nick. Er hat mit ihm zusammen einen Kanal. Hipster genug. Das ist der Maurice. Das ist jetzt auch schwierig. Okay. Achtung, fertig, los. Hast du auch okay? Ja. Ich kenne ihn sonst, ich muss sagen, sonst sieht er besser aus, oder in den Videos. Aber auf dem Bild geht es jetzt so, weil es ist einfach so ein Blick so. Es sieht genauso aus wie die Fotos von früher. Da hat man einfach so, muss da stehen, einfach so ein Foto machen. Früher hat man ja voll müssen warten, bis es endlich abgedruckt hat. Und die schauen halt so langweilig. Ja, es ist so, sonst muss ich sagen, eben, sieht er viel besser aus als jetzt zum Beispiel auf dem Bild, finde ich jetzt. Gut, du weißt nicht, wie er sonst aussieht, aber weil da ist halt eben auch so, ja, mach schnell ein Bild von mir in der Bibliothek. Aber eben, sonst muss ich sagen, sieht er echt nicht schlecht aus. Den solltest du kennen. Nikito. Genau. Warte. Aber es ist schwierig, ich muss ja das Bild bewerten, nicht sonst. Oh mein Gott, okay. Achtung, fertig, los. Hast du auch cute? Ja. Ah, ich muss sagen, auf dem Bild, es ist eben eine Mischung. Es könnte auch hot sein. Ja, Aber so es eine ist Mischung auch- zwischen beiden. Ja, es ist wirklich eine Mischung. Weil da könnte es eben, es könnte hot sein, so. Nein, ich finde eher, ja, es ist schon eher cute, aber schon. Es ist eben irgendwie auch herzig, wieder so. Kommen wir zum letzten. Oh, wie heisst er? Kennst du ihn? Ja. Ich weiß es nicht. Loti TV. Stimmt. Also Loris. Finde ich jetzt auch schwierig, weil eben man muss auf dem Bild bewerten. Achtung, fertig, los. Hast du auch cute? Ja. Sonst ist eben eher so, er hat mega viele Muskeln und alles und so. Und dann ist eben eher so hot. Aber auf dem Bild ist einer so ein bisschen eben ein sympathischer, mit Lächeln und so und am See und Ja, eben lächeln. Eben, das, ja, sobald ein Lächeln ist, ist es viel herziger so. Oder eben so ein unschuldiger Blick, das kann auch mega herzig sein. Es ist nicht ein Hot-Blick. Es gibt eben den Hot-Blick. Eben, der ist ernst oder eben. Ja. So, ich würde sagen, das war es mit unserem Video. Wie gesagt, die, die im Video sind, nehmen es nicht ernst. Es ist einfach unsere Meinung. Und es war nur so dem Bild gewesen und so. So sind natürlich alles super tolle, attraktive Männer. Gebt doch einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat und wenn ihr vielleicht nochmal so irgendetwas wollt mit Schweizer YouTuber. Ich weiß nicht, wie das bei euch ankommt oder ob ihr die Leute überhaupt kennt oder I don't know. Wow. Und abonniert mich doch kostenlos, wenn ihr kein Video von mir wollt verpassen. Und dann hoffe ich, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!